erstmal ein Betriebsfuchs. Sozialistisch-Verkaufshaus ins Betrieb. Ja, das ist ein Hochheiser, genau. Die Standpapier. Nee, warte mal, das sind minus 10 dB. Damals konnte man das ging gar nicht. Ja, da anzuheben. Ja, hab ich wenigstens noch geschnitten? Nee. 60 Ostmark kostet das irgendwas. Da hast du sogar noch 90 genommen, um zu sparen. War hier in der Sprecherkabine eingebaut. Das war alles mit schallschluckenden Glasfaser abgedichtet. Also ich würde sagen, in dem damaligen Zeitpunkt entsprechend ein hochmoderner Sprecherraum. Nee, das war sogar noch bis zum Umbau. Der war absolut schalltot. Erst nach dem Umbau, wie gesagt, da hatten sie einen Fehler gemacht mit der Plastebeschichtung. Der Umbau hat ja einen Grund. Ich war ja dann so clever, um zu schauen, was mache ich hier draus. Die Wendezeit war ja schon 90.